ocean meets the sky. Under your toes, fire grows. You are ready for a different kind of life. You're silent, bold, the wind is cold. You must return to the wild. You're silent, bold, the wind is cold. You must return to the wild. Hi Pfadfinder, herzlich willkommen zur Lagerfeuerrunde. Und jetzt? Singen wir das Motto-Lied? Und danach hören wir eine richtig spannende Geschichte, wie es im Leben von BP weiterging. Ja. Ich zieh die Schuhe an und mach mich auf den Weg, habe keinen Plan, wohin es geht. Trotzdem schlag ich mich durch Gebüsch und Geäst und gehe einfach mal Richtung Südost-West. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt mit. Ich zieh die Schuhe aus und lege mich ins Gras, schau in die Ferne hinaus und mach den Mittagsschlaf. Doch ich muss wieder weiter, raus aus meinem Versteck. Die Suche geht weiter, ich bleibe on track. Ich bin auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Ich gehe immer weiter, auch bei Wetter und Wind, Schritt für Schritt und Jesus kommt mit. Wir schnüren die Schuhe fest und folgen Jesus nach, der uns nie verlässt, für uns sein Leben gab. Er gibt uns Freude und Hoffnung und ein Ziel, ein Leben in Fülle. Sein Versprechen ist real. Wir sind auf der Spur unterwegs, immer geradeaus, über Stock und Stein in die Welt hinaus. Wir gehen immer weiter den Weg entlang, Schritt für Schritt und Jesus geht voran. BP! Kamerad Collins. Mensch, dich habe ich ja schon lange nicht mehr gesehen. Oh ja, lang ist es ja. Sag mal, wann war das? Boah, das ist Ewigkeiten her. Afghanistan? Afghanistan, stimmt. Da musst du doch unser eigenes Lager da ausspionieren, weißt du noch? Aber, ach, ist auch egal. Sag mal, wo warst du so lange? Ach, hier und da. Aber zuletzt war ich in Afrika. Da habe ich was erlebt, das glaubst du nicht. Aber eines konnte ich für mein Leben mitnehmen. Menschen können sich wirklich verändern. Das hätte ich niemals für möglich gehalten. Wie, was ist passiert? Erzähl mal. Also, das Ganze begann so. Ich war ein Jahr auf Malta und wurde Oktober 1895 von Lord Wolseley ins Kriegsministerium nach London gerufen. Er meinte, dass ich einen Spezialauftrag ausführen soll. Sofort fragte ich mich, was das sein könnte. Sollte ich vielleicht als Geheimagent arbeiten und jemanden ausspionieren? Eine wichtige Person vielleicht? Ja, was war es jetzt? Ich sollte nach Ashanti-Land gehen.
Der Oberkommandierende in diesem Gebiet, Sir Francis Scott, hat mich angefordert. Ashantiland? Wo liegt das denn? In Westafrika. Ich war selber auch noch nie dort. Woher kannte dann dieser Francis Scott dich? Weiß ich auch nicht. Vielleicht hat er von mir durch meine Afrikareise erfahren. Lord Wolseley sagte, dass ich offensichtlich den Ruf eines Afrika-Experten habe. Okay, und was war jetzt dein Auftrag? Ja, dort in Ashantiland ging es drunter und drüber. Seit dem Krieg 1873 bis 1874, glaube ich, lebten die Ashantis mit den Weißen in Frieden. Es wurde ein Teil der Ashantis von König Prembe gegen die Briten aufgehetzt. Ungefähr die Hälfte sogar. Und die andere Hälfte? Die trauten ihm nicht, also spaltete sich dieses Volk. Ashantis gegen Ashantis. Und jetzt kam ich ins Spiel. Wir sollten in dieser Situation eingreifen. Außerdem wurde Prembe mächtiger. Aber weißt du, was das Krasseste ist? Nee, erzähl. Prembe war zu dem Zeitpunkt gerade mal 15 Jahre alt. 15 Jahre alt, was? So jung? Ja, aber er wurde noch stark von seiner Mutter beeinflusst, die einfach nur grausame Dinge getan hat. Bei rituellen Festen ließ sie zum Beispiel Menschen umbringen, um sie ihren Göttern zu opfern. Sie verkaufte auch Leute aus ihrem eigenen Stamm als Sklaven und ließ schon ca. 300 Ehemänner enthaupten. Ach du meine Güte, das ist ja schrecklich. Aber auch als die Mutter gestorben ist, führte sich Prembe weiterhin wie ein Diktator auf. Er tat genau das, was seine Mutter tat. Mord und Totschlag. Übrigens lebte er in absoluten Luxus. In seiner Hauptstadt Kumasi hat er sich einen Thron aus Gold machen lassen. Und lass mich raten, ich wette, er hat noch 30 Ehefrauen gehabt. Fast. Um genau zu sein, hatte er 333 Ehefrauen. Familientradition. Deshalb bestand sein Palast auch aus 333 miteinander verbundenen Bambushütten. Ach, ich krieg zu viel, das kann doch nicht sein. Deshalb mussten wir ihn auch stoppen. Aber Kumasi lag fast 300 Kilometer von unserem Stützpunkt entfernt. Und dazwischen waren noch Urwald, Sümpfe und Flüsse. Lord Wolseley sagte, dass es am besten wäre, wenn wir Pfadfinder einsetzen. Ich sei dafür der geeignete Offizier. Wo hast du die alle herbekommen? Ich meine, wir haben ja damals jetzt angefangen, die auszubilden, ne? Also, ich habe die Briten und die Eingeborenen einfach mal erstmal beobachtet. Ich stellte fest, dass es eine Gruppe gab, die besondere Fähigkeiten hatte. Sie nannten sich Krobos. Und was machte die so besonders? Also, wenn sie 10 Jahre alt sind, werden sie in Methoden der Raubtierjagd, des Spionierens, der Nachrichtenübermittlung und so weiter ausgebildet. Diese Methoden waren den Methoden der britischen Pfadfinder sehr ähnlich, aber in vielen Dingen waren die Krobos erfahrener. Die haben ja auch schließlich ihr ganzes Leben im Dschungel verbracht. Das ist ja interessant. Und wie bist du dann vorgegangen? Ich habe 680 Krobos in Fünfergruppen zusammengetan. Sie sollten ihren Anführer selbst wählen und mit Gruppen der britischen Pfadfinder zusammen trainieren. Zusammen wurden sie dann eine ausgebildete Elitetruppe. Ich nannte sie Special Selected Scouts. Besonders ausgewählte Pfadfinder, aha. Korrekt. Und sag mal, wie habt ihr euch denn an diesen Jungen, wie hieß der nochmal? Prembe. Premberg, genau, wie habt ihr euch an den jetzt herangeschlichen? Also, wie seid ihr da vorgegangen? Ja, also wir haben uns auf einer Strecke von 200 Kilometern durch Dschungel und Sümpfe an Kumasi herangeschlichen. Es war ein sehr weiter Weg und immer wieder begegneten uns auch Schwierigkeiten, die wir bezwingen mussten. Zum Beispiel gefährliche Tiere oder breite Flüsse. Und wir kamen der Stadt immer näher und mussten aufpassen, dass uns keiner von Prembes Soldaten erwischt. Die waren ja alle in der Nähe postiert und hielten nach Feinden Ausschau. Nach 40 Tagen haben wir die Stadt dann umzingelt. Und dann? Ja, und dann? Wir warteten, bis Prembe eine Nachricht an uns überbringen ließ und irgendwie auf unseren Besuch reagierte. Es fühlte sich wie eine Ewigkeit an. Wir hatten ja absolut keine Ahnung, wie er reagieren würde. Vielleicht waren seine Soldaten auch schon aufgestellt und bereit zum Kampf. Nach 2 Stunden wurde uns mitgeteilt, dass Prembe tatsächlich aufgibt. Dann habe ich ihn gesehen. Er war ziemlich klein, zierlich und voller Angst. Seine Augen waren weit aufgerissen. Den Moment werde ich nie vergessen. Und das war dieser legendäre große Diktator. Genau so war es. Aha, und wie ging es dann mit ihm weiter? Also, als ich nach England zurückkehrte, bestimmte ich, dass Prembe bei den Briten als Gefangener blieb, damit er die Kultur der Engländer kennenlernt. In den Jahren danach hat er sich völlig gewandelt und wurde freigelassen.
Er war in Kumasi eine Art Bürgermeister. Und vor kurzem habe ich ihn gebeten, Gründungsmitglied und Präsident der Jungpfadfinder von Ghana zu werden. Ach krass, heftig, ne? Wie Menschen sich verändern können. Ja, man muss ihnen nur die Möglichkeit bieten. Ja, liebe Pfadfinder, ich hoffe, ihr habt gerade gut zugehört bei der Geschichte von BP und ich muss sagen, ich finde es richtig krass, so zu sehen, wie Menschen sich so verändern können und eine komplette, radikale Lebensveränderung haben können, so wie bei dem Prembé. Und ich will euch aus meinem eigenen Leben erzählen, ich habe das nämlich ganz ähnlich erlebt. Meine Eltern, die waren immer Christen und die haben mir auch so Geschichten aus der Bibel erzählt und ich bin damit eigentlich so groß geworden. Aber als ich 10 Jahre alt war, habe ich mich ganz bewusst gegen Gott entschieden und ich fand das ganze Glauben und Bibel und so fand ich total doof. Und ich habe gesagt, boah, ich will nicht an Gott glauben, Gott gibt's sogar gar nicht und eigentlich ziemlich krass. Ich habe mich ganz bewusst dagegen entschieden und es war dann eine Zeit, die nächsten Jahre, die sehr herausfordernd war, sehr schwierig auch war, weil Gott nicht in meinem Leben war und ich hatte einen ganz üblen Charakter. Ich bin immer ganz schnell ausgerastet, war unfreundlich, habe meine Eltern total angezickt, war ungehorsam und genau, das war echt einfach hart, weil ich nicht mit Gott unterwegs war. Und dann, als ich 13 Jahre alt war, bin ich von Wort des Lebens auf ein Englischcamp gefahren. Und dort habe ich eigentlich nichts anderes gehört als das, was ich vorher auch schon wusste. Das, was Jesus am Kreuz gemacht hat, dass er am Kreuz für mich gestorben ist, aus Liebe, damit ich echt eine Beziehung mit Gott haben kann und in Ewigkeit bei Gott bin. Und das war anders als die Momente immer vorher. Ich konnte mein Herz davor nicht verschließen und ich habe Jesus mein Leben gegeben. Und es war einfach nur ein Wunder, weil ich dann erleben durfte, wie sich mein Leben komplett verändert hat. Also Gott hat so mein Herz einfach verändert, mir so viel Freude geschenkt, Liebe und an meinem Charakter gearbeitet. Und vorher fand ich auch Gemeinde super langweilig, absolut uncool. Und als ich mich dann für Jesus entschieden habe, ich war, glaube ich, 3-mal in der Woche in der Gemeinde, habe angefangen dort mitzuarbeiten und Gott hat mein Leben echt so radikal verändert und ich war für ihn kein hoffnungsloser Fall. Und das finde ich einfach total ermutigend und hoffe, dass euch das irgendwie auch vielleicht Mut gibt in der Situation, in der ihr seid. Und bevor wir auch schon zum Ende des Abends kommen, wollen wir jetzt noch mit euch 2 Lieder singen und damit auch bewusst vor Gott kommen und das zu ihm singen, im Prinzip wie ein gesungenes Gebet.
sei dir jeden Tag mehr für deine große Liebe, Herr. Mein Tröster, mein Helfer, du bist mir Zuflucht und Kraft. Alles in mir beugt sich vor dir. Du bist so erhoben, Herr. Ruf zu dem Herrn alle Enden der Welt. Ehre und Dank dem, der alles erhält. Himmel und Erde erhebt ihn und singt, wenn sein Name erklingt. Wir preisen dich, du hast Großes getan. Wir kommen vor dich und beten dich an. Dank sei dir, Herr, du bist unvergleichlich. Dank sei dir, Herr, du bist unvergleichlich. Dank sei dir, Herr, du bist unvergleichlich gut. Ich singe dir ein Liebeslied, dir mein Retter, dir mein Jesus. Du hast so viel für mich getan, mein Erlöser, kostbarer Jesus. Mein Herz ist froh, denn du nennst mich ganz dein. Es gibt keinen Ort, wo ich lieber wär, als in deinem liebenden Arm. In deinem liebenden Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem Arm. Ich singe dir ein Liebeslied, dir mein Retter, dir mein Jesus. Du hast so viel für mich getan, mein Erlöser, kostbarer Jesus. Mein Herz ist froh, denn du nennst mich ganz dein. Es gibt keinen Ort, wo ich lieber wär, als in deinem liebenden Arm. In deinem liebenden Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem Arm. Ja, danke Clara für das coole Zeugnis.
Es ist echt krass zu sehen, wie Gott Leben verändern kann, auch wie bei Prem Berner, wie ein Mensch komplett von vorne verändert wird. Genau, und ich bin richtig froh, dass ich mich nicht nur um diesen Schirm drehe, sondern echt hoffe, dass mein Leben sich um Gott dreht. Und So ist ein Dreh raus. Wir wünschen Nein, euch einen genau. schönen Abend, gute Gespräche und sehen uns morgen früh um 10 Uhr wieder. Bis dahin, gut Fahrt. Und bleibt immer cool unter dem Regenschirm. Bis dann!